Seit mittlerweile 4 Jahren läuft die Imagekampagne des Handwerks nun und das sehr erfolgreich. Unter dem Motto „Das Handwerk, die Wirtschaftsmacht von nebenan“ wird mit Hilfe von Videos, Plakaten, T-Shirts und jede Menge mehr auf die Vielfalt des Handwerks aufmerksam gemacht. Und wie sich die Imagekampagne verändert hat, macht der neue Spot am besten deutlich. Emotional ergreifend und inspirierend. Das Handwerk bringt dich überall hin. Sehen Sie hier exklusiv einen kleinen Ausschnitt. Das Handwerk bringt dich überall hin, so auch zu einem der größten, wenn nicht sogar zum größten Event in Karlsruhe, nämlich zu das Fest. Seit vielen Jahren ist die Handwerkskammer Karlsruhe dort mit einem Stand vertreten. Bei der Vielzahl der jungen Menschen, die jedes Jahr beim Fest mit dabei sind, bietet es sich förmlich an, auch vor Ort zu sein. Schließlich können so jede Menge Jugendliche informiert und für das Handwerk begeistert werden. Die Mitarbeiter der Handwerkskammer Karlsruhe haben sich für jeden Interessierten Zeit genommen, Informationsmaterial verteilt und wertvolle Tipps gegeben. Für die Kleinen und Großen gab es dann auch noch Luftballons und etwas Süßes. Die Handwerkskammer Karlsruhe beteiligt sich am Fest, weil wir bei diesem großen kulturellen Event zahlreiche Jugendliche über das Handwerk informieren und ansprechen können und neugierig machen können für das Handwerk. Daneben ist das Fest eigentlich auch ein Beispiel dafür, wie das Handwerk in unsere Gesellschaft, in unsere Kultur, in unser Leben, ja in unser persönliches Erfahren und Wohlfühlen hineinwirkt. Ohne das Handwerk gäbe es keine Bühne, gäbe es keine Tontechnik, es gäbe keine Elektrotechnik, die notwendig ist, und es gäbe kein Catering und es gäbe keine Gesundheitsleistungen, keine Sanitärleistungen. All dies spielt beim Fest eine große Rolle, und dann sieht man erst, wie wichtig Handwerk ist und wie es tief überall hineingreift. So spielt zum Beispiel der Elektriker eine entscheidende Rolle für das Gelingen des Fests. Denn ohne Strom würde kein einziger Ton auf der Günter-Klotz-Anlage erklingen. Bereits Tage vor Beginn des Events sorgen die Handwerker dafür, dass überall dort Kabel verlegt werden, wo sie später gebraucht werden. Und der Stromgenerator ist quasi das Herz des ganzen Systems. Ein Blick in die Gesichter der Hunderttausenden Besucher von das Fest ist am Ende wohl die beste Belohnung für die harte Arbeit im Vorfeld. Und natürlich zu sehen, was man mit den eigenen Händen erschaffen hat.